Die Sonne sinkt den Leben leeren Tagen, Und sinkt der Stadt vergoldend und gewaltig, So wie sie sank der Zeit, die viel zu sagen Und viel zu schenken hatte, vielgestaltig. Und Schatten scheint die goldene Luft zu tragen Versunkener Tage, blass und zartgestaltig, Und alle Stunden, die vorübergleiten, Verhüllt ein Hauch verklärter Möglichkeiten. Ein Morgen war in blassen, weiten Gärten Von kühlem Duft und Einsamkeit durchzogen, Die Sonne steigt, es finden sich Gefährten Aus Lauben tretend, aus lebendigen Bogen, Und die Gedanken, die sich funkelnd mehrten, Und aus der Einsamkeit die Schönheit sogen, Ergießen sich in losgebundenen Scharen Mit offenen Lippen Efeu in den Haaren. Und alle Dinge werden uns lebendig, Im Winde weht der Atem der Menaden, Aus dunklen Teichen winkt es silberhändig, Und die Verträumten flüstern die Drujaden In leisen Schauern sehnend und beständig Von nächtigen, geheimnisvollen Gnaden, Mit gelbem, warmem Mond und stillem Prangen Und vieler Schöner, die vorbeigegangen. Doch aus dem Garten sind wir schon getreten, Auf goldenen Fluten harrendiger Leeren, Mit Flötenklang und Segeln weiß geblähten, Und weiter Treppen königliche Ehren Mit purpurprunk und silbernen Trompeten, Und von berühmten griechischen Heteren In goldenes Braun und Pfirsichrot gehüllt Ist der Balkone Gitterwerk erfüllt. Es gleitet flink durch dunkelblaue Wogen Das goldene Schiff der Insel nun entgegen. Der Flötenschall ist singend vorgeflogen, Und auf den Blumen über quollenen Wegen Aus des Theaters schwarze Marmorbogen Sieht man den Chor sich feierlich bewegen, Um Bacchus und die Musen anzurufen, Die aus dem Rausche die Tragödie schufen. Im Fackelschein, wo alle Schatten schwanken, Ist die Tragödie königlich beendet, Mit schweren, reifen, purpurnen Gedanken Sind wir zur Heimfahrt durch die Nacht gewendet. Und wie die Formen all in Dunkel sanken, So hat auch alles Irdische geendet, Und wie der Schlaf im leisen Takt der Wogen, Willkommen käme jetzt der Tod gezogen. zwischen den Händen und dem Bauschen und dem Bauschen und dem Bauschen in der Bauschen und dem Bauschen